Der Du Du Monk Der Du Du Monk Ich hab 180 Konkurrenten? Ich schau es in zur smaller Aussage ab, bevor ich so eine Aussage tröme. Jetzt bin ich. Yeah! All die mämmeren Gitarren! Wow! Hey Jacky! Alles klar? Ich hock mal an, ist gut? Ah! Das klingt doch geil, Mann! Ich spüre ihn ein bisschen, ja? Das ist wirklich geil! Was, die Deutschen sind blöd? Was willst du genau damit aussagen? Mit diesem Song willst du ein Essen gehen, wenn die Deutschen fährt? Okay, ich gehe wieder. Yeah! Man kann auf der Rolltreppe laufen! Ohhhh! Hey man! Do you see that? What? Isn't that the least as ya? Yeah! Hey Liz, what it do? Mr. New Jack Rap Crew! Ohhhh! Hello, how's the flow? Das ist schon los. Sehr gut, Szink! Ohhhhhhh! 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 You will be the best part of me. Oh, yeah! Auf der Rolltruppe kommen wir ein Laufhin-Vol. Tja, Konkurrenz hat's. Ach, wenn ich heu wär, und wenn ihr eine geile Show-Band, dann wolltet für D-D-Dude-Monkey!